Alright. Let's go! Fuck it. Also hallo zusammen, herzlich willkommen zu unserem heutigen Video und ja, heute machen wir eigentlich, was machen wir heute? Ja, voll. Hinter der Kamera steht die Lorena und sie hat so Synonym sich aufgeschrieben, also einfach Wörter, und wir müssen ein Synonym dafür finden, und zwar da, wo die Lorena sich ausgedacht hat. Genau, also, Also dann dann fangen wir an, also let's go. Also am Anfang habe ich das Licht. Lustig. Funny, Witzig, humorvoll, ich, Ich glaube nicht. Clown, lustig, ah, das ist das Wort. Humorisch, nein, das gibt's nicht. Humorvoll. Ein Spaßvogel, unterhaltsam, Mal, komm, wir finden es raus. Gib mir mal die Melone. Okay, also, lustig, witzig, Comedy, Es Wort mit AA. Kommt nicht. Gehen wir einfach zum nächsten. Ja, nein, sag's. Nein, wir Es ist amüsant. Ah. Schwierig. Mühsam. Anspruchsvoll, Mühsam, anspruchsvoll. Schwabenaufgabe. Was? Schwabenaufgabe, hast du nie gekannt? Die sind schwierig gewesen. What number comes between 2 and 4? Beetlejuice. 25. Wir sind so schlecht in dem. Ja, ich schwöre, Alter. Kompliziert, aufwendig, komplex. Du weißt viel mehr, das können alle sein, aber es stimmt keins. Kompliziert. Hast du das schon gesagt? Gell? Oh, das kann nicht sein, dass wir schon wieder nicht Gell? wissen. Alter, Reiss nein, dich sag zusammen. kein. Nein, du musst sagen, was ist es? Knifflig. Das ist ein Das hab ich auch nicht Bullshit. gewusst. Denkst du, das ist einfach Milch? Vorne sind Frosties drin, das heisst, Milch ist süß. Was so nebenbei, darum gibt es einen Grund nicht. Sorry. Lernen. Lehren. Ah, warte. Ah. Aufnehmen, speichern, Studieren, merken, aneignen. vorbereiten. Das ist für dich Lehren. Ja, Ah, auf den Test vorbereiten. ja. Warte, es war mir gerade im Kopf gewesen. Nein! Büffeln. Ja. Wow! Hey, darf ich mal die Wassermelone? Ja, Du hast sie ja. immer. Parfüm. Deodorant. Schmeckiwasser. Duftwasser. Ja. Wie sagt man Hasenohren auch? Löffel. Ja. Wow! Impressed, dass du irgendetwas weißt. Schnauze. Begriff. Synonym. Wörter. Wörter. Ja, Wort. Wow! Begriff. Ein Begriff, Synonym für einen Begriff ist doch eine Definition. Ein Wort. Ein Begriff ist auch ein Wort. Ja. Ja. Ja, das stimmt. Okay, das nächste weiss ich beim ersten Raten. Lecker. Fein. Ja, ganz schön verkackt. Das darfst du nicht sagen. Also gut, du hast drei Chancen. Schmackvoll. Schmackhaft. Ja. Danke. Aha. Hässlich. Du. Richtig. Schlecht, grusig, abgelaufen, nicht fein. Ungenießbar. Schmacklos. Mein Wortschatz ist weg. Nein, Wenn ich etwas du brauchst eine hässlich Melone. finde. Ich könnte reinbeissen, aber es ist nicht kalt. Okay, in dem Fall nicht. Ungenießbar. Genau da habe ich gerade sagen. Mit W. Wertlos. Nein, das ist nicht hässlich. Nein. Das ist einfach traurig. Kann es sein, dass du dumm bist oder sowas? Ich habe das Gefühl, du weißt es. Ich weiß nicht. Ugly. Mit W? Wugli. Ey, Alter, ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Soll ich dir zwei sagen? Ja. Es ist wie. Wie? Wie? Jetzt bin ich beim Wein angekommen. Jetzt bin ich bei einem Getränk. Jetzt ist fertig. Du auch? Ja, ich bin fertig. Gut. Widerlich. Widerlich. Ein anderes Wort für Kneipe. Beiz. Ja. Beiz. Ah! Was du sie wieder? Dann Nein, hast du ich mehr bin Glück. behalte sie. Du sie runter, sonst geht sie noch runter. Das schaffst du nicht. Doch, warte. Sie wird. Okay, geht nicht. Nein. Kannst du ein Standbild machen und es dann einfach lang sein, dass es aussieht, als könntest du so 3 Sekunden balancieren? Nein. Also ob man 3 Sekunden lang so. Eingebildet. Arrogant. Oberflächlich. Abgehoben. Überhoben. Überheblich. Ja. Überheblich, stimmt. Nachbildung. Es ist nicht nach der Bildung und es ist auch nichts, was man nachbaut. Aber es ist... Ja, wenn ich das sage. Es ist Nachbildung, wenn man ein Modell Aha, es ist ein... Es ist Nein, ein, eben nicht so. es ist ein... Oh, warte, warte. Es ist ein... Also hat es mit dem Beruf etwas zu tun? Nachbildung, es ist ein... Warte. 3000 Jahre später. Hä? Warte, ich hab's grad. Es ist ein... Ja, ich glaub's nicht. Es ist ein... Warte, ich hab's grad, ich hab's grad. Da nimmt mal die Lorena, glaubt an dich. Aber ich glaube auch nicht, das ist das Wichtigste. Also warte. Eine Nachbildung ist eine Kopie. Fast, du bist auf dem richtigen Weg. Eine Abbildung. Eine. Nein, nein, ist keine Abbildung. Auch fast. Eine Reflexion. Auch fast. Ah, Spiegelbild. Ja, ja. Ah! Spiegelbild, ja. Aha, okay, ja, voll. Okay, yes. Oha! Bedeutungsgleich. Synonym. Ja. Ah. Okay, in dem Fall. Habe ich halt kassiert. Egal. Aber gratuliere. Auch wenn es ist nicht ganz einfach, muss man schon sagen, Händeschütteln zu vermeiden, das ist auch vom Vorteil. Häng mal, das ist das Geschenk. Danke. Ah ja, Seifenbosch. Hey, mega vielmal Dankeschön, dass du mir eine Wassermelone gibst, die mir gehört. Ist sie dir? Ah ja, voll. Also ja, danke fürs Zuschauen und ja, man sieht sich. Kuss geht raus. Psych!